Wir machen im Schnelldurchlauf die beste Elf von Fenerbahce, die je möglich ist. So, wir fangen an im Zehnerbereich. Was heißt im Zehnerbereich? Aber wen nehmen wir sonst als den Goat Alex de Souza? So, Stürmer Anelka, ohne reden. Linker Flügel Moussa Sow, ohne reden. Ohne reden. Ohne reden. Ohne reden. Bin nämlich hier, ich sag, Edu war auch sehr, sehr stark. Ohne reden. Ohne reden. Reden ohne. Und bitte. Jawohl! Ey, Ranking Nummer 1. Ich hab's geschafft. Das ist die bestmögliche Startelf in der Geschichte von Fenerbahce. Was sagt ihr dazu? Lasst mich es in den Kommentaren wissen und bis zum nächsten Mal.